Ich würde sagen, das ist Kunst, hä? Findet ihr nicht euch? Hä? Sehr schön, gell? Sophie, schau mal. Das ist mein bester Freund, haben noch voll unserem Gesicht getroffen. Ja, das weiss ich, Raffi. Davon verstehe ich jetzt auch noch. Meine Kinder lachen mich immer aus. Also Kinder sind ja nicht mehr so Teenager und die lachen immer, wenn ich ein T-Shirt anhabe. Ich weiß auch nicht, warum. Keine Ahnung. Also findet ihr das auch lustig? So, seht ihr? Also ich finde es immer nicht lustig. 10 gewesen und habe das Spiel sehr gern gehabt. Ja, ist klar. Ja. Alter, nein, sorry, ich möchte echt, ich möchte so einen Pimmelpokal. Und den tue ich daheim aufstellen. Ein Pimmelpokal. Aber nur zum Aufstellen. Das Scheissding hat gar keine Hufe. Aber dafür hast du zwei sexy Hupen. Oh, wow! Was, ob ich mag Foodies. Ich mag Foodies. So fett, ja, so fetter, desto besser. Wow, schwierig. Eng ist ein dehnbarer Begriff, jawohl. Ja, ich bin langsam mit dir. Ich bin langsam mit dir. Hä? Nein, ich habe jetzt nicht in den Ausschnitt geschaut. Nein, natürlich nicht. Nein, wirklich. Nein, ich habe geschaut, was sie da liest. Nein, Ja, genau. Bro. Ich würde sagen, das ist Kunst, hä? Findet ihr nicht euch? Hä? Sehr schön, gell? Sophie, schau mal. Das ist mein bester Freund, haben noch voll unserem Gesicht getroffen. Siehst du das? Incoming. Und rocken dort noch schnell heute die neue Rede durch. Und oh! Das ist jetzt vielleicht ein bisschen. Der Meier ist schon am Laden. Was bist du am Laden? Ist die Alte am Laden? Sophie hat es nicht so mit Kunst. Ich fand das sehr schön. Jawohl. Ich bisse in den Schnabel! Oh wow, schwierig. Also gehen wir raus. Ja, ich bin offen. Verlassen. Muss jetzt da jedes Mal wieder die wieder reinholen. Das ist dann mühsam. Besser reinholen als abholen. Ha! So, komm. Ja, jetzt ist es verklemmt. Es war verklemmt gewesen. Au! Au! Au, mein Finger. Einfach einmal aus dem Nostalgieeffekt raus. Geil. Weißt du, gerade der Staub so pff, Oh. Mehr aber noch. Einmal durch die Ritze pusten. Und dann so, Vielleicht kommt auch etwas raus. Nein, wow, okay, nein, schwierig, sehr schwierig. Du bist offen, sein Kollege. Oh Mann, oh Mann. Schatz, ich will mich von dir scheiden, weil du so kindisch bist. Hihi, du scheiden gesagt. Aber noch die grösseren Kinder sind drüber am Lachen im Ecken. Emil. Mehr. Digga, definitiv mehr. Wo, Alter! Wo schaust du? Hör auf schauen! Voll ans Rasilli angelegt. Ich bin langsam mit dir. Ja, weisst, ich hab das höher gern, wenn der Römer mir ein bisschen an Brust massiert. Und nachher über 10-mal eine Flasche Champagner rauf und dann die eben ein bisschen leer. La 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 la. Weisst, ein bisschen stossen. Und ah, ja, das ist egal. Nein, das ist nur Spaß.